Grüß Gott, die Herrschaften. Grüß Gott. Oberdorfer, wie Oberdorfer Industries, verstehen S'? Ja, und Gattin. Wir haben die Kinosuite gebucht. Ja, Herr Oberdorfer. Die Kinosuite mit Alpenblick, Terrasse und Spa. Es ist alles bereit für Sie. Haben S' vielleicht gleich noch einen Wunsch? Darf's eine kleine Erfrischung aufs Zimmer sein? Ah, danke. Sehr liebenswürdig, meine Liebe. Aber was ich wirklich bräuchte, wäre eine Ladestation für unseren Taycan. Porsche. Voll elektrisch, verstehen S'? Man hat ja schließlich Verantwortung. Aber sicher. Unsere Ladestationen befinden sich links ums Haus. Soll ich unseren Concierge bitten, dass er Ihren Wagen lädt? Bei aller Liebe. Aber das mache ich schon selber. Ja, mit 400 Elektro-PS kann nicht jeder umgehen, gell? Selbstverständlich. Es sind aber schon Schnellladestationen, gell? Nicht, dass wir da die halbe Nacht rumscheißen. Selbstverständlich. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Ach ja, unsere Elektro-Mountainbikes müssten natürlich auch geladen werden, damit wir morgen den Zweitausender schaffen. Haben schließlich extra starke Akkus. Das neueste Modell. Gell? Die gibt's eigentlich so noch gar nicht auf dem Markt. Selbstverständlich. Sie haben Ihre eigene Fahrradbox im Souterrain. Hier ist der Schlüssel. Ach ja, und meine Frau hat zu Hause meine elektrische Zahnbürste vergessen, gell? Kein Problem. Darauf sind wir vorbereitet. Meine Frau hat halt einen absoluten Elektrofreak geheiratet, gell? Verstehe. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Ach ja, wenn Sie noch ein Ladekabel hätten für mein Airbook und vielleicht eine kabellose Ladestation für mein Smartphone. Aber sicher. Kein Problem. Herzallerliebst. Schreiben Sie es einfach aufs Zimmer. Gern. Haben die Herrschaften dann sonst noch einen elektronischen Wunsch? Die Gattin vielleicht? Tja, meine Frau kann halt mit elektronischen Sachen gar nicht umgehen, gell? Ja. Wieso, was hätten Sie noch? Voll elektronisch. Also ich muss doch schon sehr bitten. Komm, Mausi. Lass doch die junge Frau mal ausreden. Das ist doch unglaublich. Das ist das neueste Modell aus 2022. Umweltbewusste Akkuladung, drei verschiedene Stufen. Schnellladestation? Sowieso. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.